Orlando, in ein langes, türkisches Gewand gehüllt, betrachtet die Stadt zu seinen Füßen, verzaubert. Ich bin allein! Ich bin ein Mann und ich bin eine Frau. Es ist ein höchst verwirrender und verworrender Geisteszustand. Du bist eine Frau. Du bist ein Mann, Orlando. Es ist doch diese Mischung in Orlando aus Mann und Frau. Orlando, eine Biografie.